unsere Ziele. Ich glaube, wenn wir hier heute in die Halle sehen, dann haben wir etwas möglich gemacht, das keiner geglaubt hat. Wir haben etwas möglich gemacht, dass in Österreich ein Aufbruch möglich ist, dass eine neue Politik in diesem Land möglich ist. Und gemeinsam werden wir das erreichen. Wir leben ja in einem Land, wo sich die Politik das Land aufgeteilt hat. Wir leben in einem Land, wo die Politik alles durchdrungen hat, wo man ohne Politik praktisch weder als Unternehmer noch als Unselbstständiger atmen kann. In so einem Land leben wir. Und was wollen wir? Wir wollen das Land wieder aus den Händen dieser Parteien, dieser Konzerne, dieser Gewerkschaften, dieser Kammern befreien und es wieder den Menschen zurückgeben. Das ist, was wir wollen. Und dafür sind wir heute hier. Albert Einstein hat einmal auf die Frage geantwortet, was denn verrückt sei. Und er hat gesagt, verrückt ist, wenn jemand immer das Gleiche tut, aber andere Ergebnisse erwartet. Und wenn wir in diesem Land immer das Gleiche wählen, aber erwarten, dass die Politik besser wird, dann sind auch viele Menschen in diesem Land verrückt. Wir brauchen eine Veränderung, wir brauchen eine neue Politik und deshalb brauchen wir auch neue Mehrheiten abseits von Rot und Schwarz. Das ist, was wir brauchen. Jawohl! Und dafür sind wir angetreten. Ich kann mich noch gut erinnern, vor ein bisschen mehr als 9 Monaten, da waren wir ein paar Menschen rund um Frank Stronach, die alle eine große Vision hatten. Und schaut uns heute an. Schaut uns heute an, schauen Sie sich diesen vollen Saal an und dann sagen Sie mir noch, dass in diesem Land keine Veränderung möglich ist. Sie ist möglich und wir werden sie bringen. Ich bin ja in Niederösterreich Spitzenkandidat, ich habe viele Gespräche geführt und ich habe von einigen gehört, ich interessiere mich ja gar nicht für Politik. Und da habe ich mich gefragt, wie kann das sein? Wie kann es sein, dass ein Mensch sich nicht für Politik interessiert? Wodurch die Politik über alles bestimmt. Die Politik bestimmt darüber, ob ich einmal eine Pension bekommen werde. Die Politik bestimmt darüber, ob ich einmal, wenn ich ins Spital komme, auch dementsprechend eine Behandlung bekomme. Auch meine Kinder sind davon abhängig, dass wir eine ordentliche Politik haben, ob sie eine gute Ausbildung bekommen. Die Politik mischt sich in alle Lebensbereiche ein. Und jemand, der sich nicht für Politik interessiert, interessiert sich in Wahrheit nicht für sein eigenes Leben und für seine Zukunft. Und deshalb sage ich Ihnen, ich interessiere mich für Politik. Und ich glaube, Sie auch. Und ich glaube, auch Sie wollen mitreden, wofür die Steuern eingesetzt werden. Auch Sie wollen mitreden, ob Sie einmal eine Pension haben werden, mit der Sie leben können. Auch Sie wollen mitreden, davon gehe ich aus, ob Ihre Kinder einmal eine gute Ausbildung bekommen. Und deshalb sind wir auch heute hier. Wir sind heute hier, weil wir sagen, wir wollen die Politik wieder in die Hände der Menschen legen. Und nicht diesen Selbstzweck, den die Parteien da leben, jeden Tag weiter ermöglichen. Wir wollen eine neue Politik. Und diese Politik ermöglicht Frank Stronach. Ich habe in letzter Zeit, ihr habt wahrscheinlich einige das auch mitbekommen, es waren die Tage, die letzten, nicht allzu einfach für mich. Und es haben mich manche gefragt, ob ich aufgeben will. Und ich hatte einmal eine Zeit, wo ich aufgeben wollte. Das war vor ungefähr 1,5, 2 Jahren. Damals war ich freier Abgeordneter im Parlament und habe die Hoffnung aufgegeben. Ich habe die Hoffnung aufgegeben, dass in diesem Land Veränderungen möglich sind. Und dann ist jemand gekommen. Und er hat mir wieder Hoffnung gegeben. Er gibt uns allen Hoffnung. Frank Stronach ist damals gekommen und hat uns Hoffnung gegeben. Und heute stehen wir hier und wir leben diese Hoffnung. Wir leben diese Hoffnung und wollen gemeinsam mit euch dieses Land verändern. Und so stark Frank Stronach auch ist, ja, und so viel Erfahrung er hat, aber er kann es nicht alleine. Ich kann es nicht alleine. Die Ulla kann es nicht alleine. Niemand. Auch von unseren Abgeordneten kann es alleine. Wir können es nur gemeinsam. Und wenn wir es schaffen,
gemeinsam an diesem neuen Österreich zu bauen, dann kann uns niemand aufhalten. Wobei ich will auch die Wahrheit sagen. Es wird nicht leicht sein. Es wird nicht leicht sein. Diese Wahl ist erst der erste Schritt. Es werden viele, viele Schritte kommen nach dieser Wahl. Wir werden noch viele Schritte gehen müssen. Es wird ein weiter Weg, um dieses Österreich zu verändern. Denn ich kenne dieses System. Ich habe dieses System im Parlament gesehen. Und dieses System wird sich wehren. Es wird sich wehren. Es wird es sich nicht gefallen lassen, dass wir es aufbrechen wollen. Es wird sich auch nicht gefallen lassen, dass wir es den Menschen zurückgeben wollen. Denn das System lebt sehr, sehr gut von uns. Und die Parteien wollen nichts von der Macht hergeben. Aber wir werden sie ihnen entreißen. Wir werden die Macht aus den Händen der Parteien entreißen und sie wieder zurückgeben in die Hände der Menschen, dass wir wieder das tun können, was gut für die Menschen ist und gut für das Land. Das wollen wir. Bravo! Und eine Sache vielleicht noch, ich habe ein 5-Minuten-Limit, ich hoffe, ich schaffe es. Eine Sache vielleicht auch noch, ich möchte mich auch an dieser Stelle bedanken. Es hat auch in meinem Leben, in meinem politischen Leben nicht immer leichte Zeiten gegeben und es hat auch Zeiten gegeben, wo ich mutlos war. Und immer dann, wenn ich mutlos war, bin ich hinausgefahren in die Länder, in die Bezirke, wie Augsburg und habe mich dort am Mut, an der Beharrlichkeit und an der Hoffnung der Menschen da draußen aufgebaut. Ihr habt mir immer wieder Stütze gegeben und ich will auch euch Stütze geben in den Tagen und Wochen, die vor uns liegen, denn es wird nicht einfach. Aber gemeinsam können wir es schaffen und deshalb sind wir heute hier, um gemeinsam das Unmögliche zu schaffen. Nämlich Österreich eine neue Politik zu geben, wo man auch wieder stolz sein kann, Politiker zu sein. Ich will stolz sein. Ich habe 2 Kinder mit 6 und 8. Ich will ihnen in die Augen schauen und sagen, ich bin stolz, Politiker zu sein. Ich bin stolz, einen Beitrag geleistet zu haben. Und gemeinsam mit euch kann ich das. Und es geht nur gemeinsam. Und wir lassen uns von den anderen niemanden rausschießen. Wir lassen uns nicht verunsichern. Und wir werden zusammenstehen. Und je schwieriger es wird, desto näher werden wir zusammenrücken. Davon bin ich überzeugt. Und gemeinsam mit euch werden wir es schaffen. Und eines noch am Ende. Es geht letztlich darum, dass wir dieses System aufbrechen. Und dieses System wird sich wehren. Und ich glaube daran, dass es möglich ist. Ich glaube an diese Bewegung, ich glaube an Frank Stronach und vor allem glaube ich an euch. Vielen Dank.